ihn nicht ablehnen. Also glaubst du, dass wenn Allah sich auf den Thron hinsetzt, dass sein Thron gequietscht hat und so? Bruder, guck mal, was soll ich zu euch noch sagen? Ja, vielleicht habe jetzt noch Gott, was ist los bei euch? Wie Sahaba mit Gott? Guck mal, Oder wenn du sagst, Allah sitzt auf den Thron, ne? Und zum Beispiel, ich zeig dir das mal, ich sitze gerade auch auf einem Stuhl, jetzt hör zu. Hast du gehört? Quietscht das auch dann so bei Allah, wenn er sich hinsetzt? ich weiß echt nicht, ob ich mich so wie eure Denkweise mir passt, um ehrlich zu sein. Hier, Allah subhanahu wa ta'ala ist erhaben über unsere Vorstellungskraft.